Snowboarden, Snowboarden, wir gehen und snowboarden, toller Okay, ich habe jetzt Zeit, soll ich dir nun das Schnurrbohren beibringen? Ja, klingt gut Oben, weiter links, unten rechts, bremsen, bremsen, springen Oh Gott, soll ich nochmal erklären? Nein, danke Hm, ah, jetzt, okay Hätte ich schon gewundert Da sind sie, schnell Ja Ja, mäm, reiche Tschakko Klaut, uff, schnauf Ich lass dich nicht weitergehen Und, was gibt's dort? Es ist ein Geheimnis Ist doch egal, du hast ganz schön Nerven, meinen Boss so aufzumischen Du meinst den Boss Zeng? Das war mir nicht, das war Sephjot Nein, ich kann es nicht verarschen, Lügner Nicht gelogen, das war Sephjot Tu bloß nicht so Unschuldig Das werde ich nie vergessen Oh man Zu reden hilft von nicht, ich muss dir einen prügeln Nur du und ich Schon gut, ich werde mit ihm fertig Wer nicht hören will, muss fühlen Was? Äh, ja Ups Warum, warum hast du ihn nicht geduckt? Den großen Gletscher packen die eh nicht Bring sie in das Haus ins Dorf unten Naja Man schlägt ja keine Frauen, also Ist es egal, ob ich mich gewertet habe oder nicht Es braucht das Snowboard Gut Der hat gar kein Gesicht Naja Ich habe mich am Snowboard fletzt und nun kann ich eine Weile nicht raus Hm Hey, ich geb dir mein Board Uh, dankeschön Wie sich dann erst die Kotze wegbewegt, das ist auch sehr geil Achja Die Logik von File Fantasy ist doch immer wieder schön Sei vorsichtig Jaja Cloud hat keinen Mund Oh Gott Das kann jetzt nur schief gehen Hm, hm, hm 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 Oh, oh, oh Meins Shit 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 Ich wollte den Ballon Eh Oh Gott Das muss ich auf jeden Fall wieder üben Ja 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 Das konnte ich mal besser Eh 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 Gott Stöhnen Oh mein Gott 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 Naja Tada Ohh Okay, das hab ich auch schon mal besser hingekriegt Früher war ich voll gut in den Spielen hier Oh, was soll's In der Ops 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 V S U vimos 4 Es war einmal ein Baum Pet aufwärnt Gott was sieht denn Floggerbäum den Wald nicht mehr ich hab's geschafft oh Gott oh mein Gott oh mein Gott oh das war knapp und ich fahr jetzt aber nicht ich ich stehlen schon mal besser ich finde es die coole Musik die man sonst im Schokobo immer bekommt also in Goldsoße nur nur wohl nur für die Hau n stellen nur nur die stein sich auflösen und ergehen kann auch nicht schlecht Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh Gott, das muss ich... Oh Gott, das muss ich wieder... Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Das muss ich auf jeden Fall üben! Das konnte ich mal besser! Oh man! Uff! Wir haben es irgendwie geschafft! Geht's allen gut soweit? Ich schätze ja! Ich hab Schnee im Ohr! Also, wo sind wir gelandet? Wir sind ziemlich weit gesprungen! Wir haben doch die Karte! Zieh die Karte an, in die du wechseln drückst! Ist hier kalt? Wir frieren! Wir erfrieren, wenn wir noch länger hier bleiben! Ist das kalt? Guck! Ist hier kalt? Hähähähähähäh apologise! Hallo Baum! Ähm... Just spawned. Ähm... Nee. Karte? Keine Karte. Ich krieg die Karte gar nicht auf. Ich will da rüber. Meins? Ich glaub, ich muss eh hier hinten laufen. Glaub ich. Ist schon ein bisschen her. Äh... Wie ich schon sagte... Äh... Ich hab seit Ehret... Immer kurz vor Ehretts Tod meistens aufgehört oder bis 90 gelevelt. Ich will erquere uns der einzige Weg. Das muss sein. Ich schlau keine Lust. Kriege ich in die Richtung, in die du springen willst und drücke dann OK. Na toll. Hehehehe. To for next. Ja, ich hab schon gesehen. Bla bla bla. Na toll. Ich mach nicht den Weg zu sind. Es gibt so einen jetzt nicht. Hmm... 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 Hm... Ja, ich hab's kapiert. Ich hab's kapiert. Nein. Ja, ich hab's kapiert. Vielen Dank.